Herzlich willkommen zu diesem Spiel, bei dem die Heimmannschaft vielleicht ein bisschen Bammel hat, Sebastian, denn zuletzt haben sich die Gäste durchgesetzt. Ja, es war ja häufig eine ganz enge Angelegenheit zwischen diesen beiden Teams. Und ja, ich bin heute mal gespannt, wer die Oberhand behält. Ich freue mich jedenfalls auf diese 90 Minuten. Tja, Fehlpass, da hat der Verteidiger aufgepasst. Ja, der Gegner war ja noch nicht mal im Ballbesitz und dann geht er da so in den Zweikampf. Mein lieber Mann. Ja, schönes, langes Zuspiel. Da war eine Portion Risiko mit drin, aber der Ball kommt an. Ja, gucken Sie mal, das war ein Kopfball wie aus dem Lehrbuch. Und so sieht beim Tackling perfektes Timing aus. Also so hart kann er nicht in diesen Zweikampf gehen. Da hat er Glück, dass es nur Freistoß gibt. Ja, da steht er völlig frei. Ja, gut rausgeköpft. Ja, gut den Mitspieler gesehen. Ein wunderbarer Pass. Jetzt hat er gerade einen Lauf. So, und erstmal raus mit dem Ball per Kopf aus dem Gefahrenbereich. Klasse, das Zuspiel und das über diese Distanz. Ja, das war überhaupt kein Problem für den Torwart. Das war ja auch kein Schuss. Das war bestenfalls ein Schüsschen. Weg mit dem Ball. Souverän gemacht. Und ausgerechnet jetzt kommt er mit solch einem schwachen Zuspiel um die Ecke. Vorausschauend gespielt, das ist natürlich auch wichtig. Und schon haben sie den Ball wieder in den eigenen Reihen. Und irgendwie kommt er an den Ball noch ran. Tja, und jetzt fragen sie sich, wie knacken wir diese Nuss? Wie finden wir die Lücke in dieser Abwehr? Ja, das ist doch eine ganz klare Aktion gewesen. Da muss es Freistoß geben. Ja, das war ein klasse Kopfball. Ja, und mit so einem langen Zuspiel, wenn's ankommt. So, jetzt kommt die Flanke, aber genau auf den Torwart. Und der Keeper befördert den Ball aus der Gefahrenzone. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Das war eine klasse Parade des Torhüters. Der Ball geht ins Toraus, Ecke. Aber Ecken habe ich von dem schon viel besser gesehen. Der Schiedsrichter hat ein Foul gesehen und entscheidet auf Freistoß. Er findet den freien Mann. Oh, da gehen sie aber ein Risiko ein hinten in der Verteidigung, auch wenn jetzt hier auf Abseits entschieden wurde. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch. Zieh ab, Junge! Was für ein Tor! Ein Tor mit absolutem Seltenheitswert. Klasse gemacht. Ja, und wie er die Möglichkeit ausgenutzt hat, Hut ab! So, und jetzt müssen sie schnell umschalten von Defensive auf Offensive. Ah, was für ein Foul, da zieht er ihm die Beine weg. Aber der Schiedsrichter belässt es bei Freistoß und Ermahnung. Und jetzt kommt das Zuspiel nach vorne. Mit dem Kopf nach vorne gespielt. So, damit haben sie sich den Ball zurückerobert. Alle Angreifer sind jetzt in der gegnerischen Hälfte postiert. Und jetzt musst du erst mal die Lücke finden. Wohin mit dem Ball? Aber guck mal, wie die stehen. Ganz souverän. Hat er mit dem Kopf geklärt. Und schon ist die andere Mannschaft wieder dran. Und hat die Situation gut eingeschätzt. Und wieder mal Endstation beim Verteidiger. 1:0. Und damit wissen wir, dass für die zweite Hälfte eigentlich noch alles drin ist. Also diese Partie wäre nicht so eng, wenn das Team seine Überlegenheit im Mittelfeld besser ausgenutzt hätte. Wir sind gespannt darauf, was die zweite Halbzeit bringen wird. Und die zweite Halbzeit läuft. Der Ball ist im Toraus. Logische Folge, Abstoß. Richtige Entscheidung. Ja bitte, warum soll man's nicht mal mit Köpfchen versuchen? Na, was für ein Pass, da beweist er Übersicht. Klasse Zuspiel, jetzt hat er Raum. Ja, das ist ja überhaupt kein Problem für den Torhüter, diese Flanke. Und das war schon klasse, wie der Torhüter das macht. Und weg mit dem Ball, denkt sich der Torwart. Ja, was mag er sich wohl bei diesem Flankenball gedacht haben? Wir wissen's nicht. Präziser Pass, gut angekommen. Wieso an dieser Stelle ein Foul? Der Gegner war ja noch nicht mal in Ballbesitz. Ich wundere mich nur, dass es nicht noch die gelbe Karte gibt. Und er spielt den Ball nicht nur lang, sondern auch exakt und präzise. Aber eine schlampige Grätsche. Ja, das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. Oh, da hätte er sich über eine andere Kartenfarbe nicht beklagen können. Der Ball geht über die Torauslinie, deswegen Abstoß. Kommt ganz sicher an, der Ball, und das bei der Entfernung. Es gibt Abstoß. Erste Auswechslung des Trainers in dieser Begegnung. Und es gibt die erste Auswechslung des Trainers in dieser Partie überhaupt. Schnell das Mittelfeld überbrückt mit einem langen Ball. Klasse Kopfball. Er versucht es mit dem langen Pass. Ballverlust. Super Pass. Schön nach vorne geköpft. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Riesenmöglichkeit. Und da lässt der Torwart überhaupt nichts anbrennen. Und er bringt den Ball per Abwurf wieder ins Spiel. Ja, da bringt er zwar die Fingerspitzen noch an den Ball, aber der ist immer noch heiß. Oh, schöner Pass, das macht Spaß. Tja, wie soll man diesen Abwehrriegel aus den Angeln heben? Keine Chance. Ich glaube, das war eine richtige Entscheidung. Es gibt Freistoß. Ja, wie ich sehe, machen sich da eine Reihe von Spielern neben der Seitenlinie warm. Und da werden wir jetzt wohl gleich mindestens eine Auswechslung erleben. Genau richtig gesehen. Und es war gut geklärt. Und nicht nur das, er leitet auch den nächsten Gegenangriff ein. Ja, und hier die klare Entscheidung, Abstoß. So, das war ein wunderbarer, so, aus, Schluss, vorbei. Das Spiel ist gewonnen und da kann man im Prinzip nur gratulieren. So, liebe Zuschauer, das war's. Ich glaube, zu der Partie ist alles gesagt. Wir bedanken uns bei Ihnen für die Aufmerksamkeit und verabschieden uns. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Bayer. Bis dann.